Angedacht zwischen Rhein und Reben. Impulse aus dem Kirchenbezirk Germersheim. Ach nee, nicht schon wieder. Hallo, was ich da mache? Nein, ich spiele nicht. Eigentlich wollte ich nur was bestellen. Aber dazu muss ich wieder so eine Capture-Abfrage machen. So heißt dieser Test, mit dem man zwischen Mensch und Computer unterscheiden kann. Sie kennen das ja. Wenn man dabei auf alle Ampeln, Autos, Zebrastreifen auf den Bildkacheln klicken muss. Damit bestätigt man, ich bin ein Mensch. Hat geklappt. Eigentlich müsste man diese Bestätigung auch in anderen Situationen zur Zugangsvoraussetzung machen. Nicht mit einer Abfrage wie auf dem Laptop, aber auf jeden Fall mit der inneren Zustimmung. Dieser Satz könnte überall helfen, wo Menschen miteinander zu tun haben. Manchmal wird ja Außerordentliches von uns erwartet. Das können wir eigentlich nur so leisten. In der Schule oder im Beruf zum Beispiel, wenn Lehrerinnen oder Vorgesetzte uns ihre Macht spüren lassen, wenn sie Unmögliches verlangen oder nur ihr Fach, nur ihr Anliegen im Blick haben und ihnen unsere Gesamtbelastung völlig egal ist. Oder wenn wir alle Rollen und Aufgaben immer perfekt erfüllen sollen, egal wie viel Zeit, Kraft und Nerven uns das kostet. Nein, das ist nichts für mich. Ich bin ein Mensch. Vielleicht muss ich manchmal andere oder auch mich selbst daran erinnern, was das bedeutet. Ich habe Grenzen der Belastung und der Geduld. Ich habe Gefühle und das Recht, damit akzeptiert und ernst genommen zu werden. Ich kann und darf krank werden und bin trotzdem genauso wertvoll. Ich brauche Freiräume, Zeit zum Entspannen, Ausprobieren, Träumen. Ich brauche Anerkennung, nicht nur für Höchstleistungen. Ich brauche Gemeinschaft, die Erfahrung, dazuzugehören und geschätzt zu werden. Ich bin ein Mensch und keine Maschine. Gott sei Dank. Gott hat mich ihm ähnlich geschaffen, hat mir die Ewigkeit in mein Herz gelegt und ganz viel Liebe, Barmherzigkeit und Mitgefühl. Ich bin ein Mensch, das heißt auch, ich bin von Gott unendlich geliebt. Ich bin ein Mensch, daran muss ich mich und vielleicht auch andere immer wieder erinnern. Dann, wenn ich mich oder andere mich überfordern, dann ist es Zeit für eine heilsame Enttäuschung. Zeit, die Täuschung zu zerstören, ich sei eine Maschine. Nein, ich bin kein gefühlloser Androide. Das ist nichts Minderwertiges, für das ich mich entschuldigen müsste nach dem Motto, ich bin ja auch nur ein Mensch, sondern etwas, auf das ich sehr stolz sein kann. Gott sei Dank, ich bin ein Mensch. Angedacht zwischen Rhein und Reben. Impulse aus dem Kirchenbezirk Germersheim.